Guten Morgen zusammen. Guten Morgen. Wir haben eine gute erste Nacht verbracht hier in Vietnam und haben heute viel vor. Ganz wichtig, wir wollen einen Roller organisieren für einen Monat. Wir haben jetzt ein paar Vermieter rausgesucht, die wir jetzt gehen abklappern. Ich hoffe, wir finden ein gutes Angebot. Und dann gibt es noch einen grossen Einkauf und am Abend ist Zügelte. Ja, riesen Zügelte, ja. Jetzt sind wir da in unsere Wohnung. Vom ersten Stock in den dritten Stock oder den vierten. Ja. Genau. Aber jetzt gehen wir zuerst mal schauen, dass wir einen Roller haben für die nächsten paar Wochen. Da hat einer ein Rechtseingangstor. Wir sehen, zeigt sich der Nang bisher eher von der grauen Seite. Wir haben gestern Abend mal den Wetterbericht angeschaut. Es hat eigentlich für die ganze Woche immer ein bisschen grau und Regen. Wir sind eben hier zum Arbeiten. Für mich sollte das nicht so schlimm sein, aber ich hoffe schon nicht, dass es 4 Wochen lang einfach grau ist. Zeig mal. Ich mach den hier. Der erste, der weiße. Ja, das ist cool. Eine Frau. So this two are for rent. Yeah. This 1 million and this 1.5. Yeah. Yeah. Ja, der wäre schon auch easy, oder? Mhm. Wow! New time. Yes. Thâu mẹ. Hết rồi. Ja, wenn wir ihn gerade nehmen. Ja, ein bisschen klein. Für den würde ich jetzt gehen, aber der andere war wirklich zu klein gewesen. Ja. Nein, der macht dir weh mit der Zeit, weißt du. Aber es ist cool. Das ist cool, mit diesen kleinen Dingen da. Ja. Cute. Es hat schon mal sehr gut geklappt mit dem Fahren. Die Straßen da sind im Gegensatz zu jetzt Sri Lanka oder so praktisch leer. Und ja, jetzt gehen wir mal einen Grosseinkauf machen, damit wir Zeugs haben für die nächsten paar Tage. Ich will nur mal erwähnen, wir sind noch nicht mal 24 Stunden hier in Vietnam. Es ist unglaublich, wie freundlich die Leute sind. Yeah. Also die lachen einem so herzig an und haben mega Freude an. Das ist mega schön. Geht's rein? Vorne. Ja. Man denkt, es wäre cool, heute Abend in der neuen Wohnung mit einem Wein anzustossen. Wir haben uns den günstigsten Wein gesucht. Das ist jetzt ein vietnamesischer Rotwein für 3 Stutz. Ja, mal schauen, ob der Probieren wir mal. Die sehen doch ein bisschen anders aus als bei uns. Ja, wir finden, die machen einem da noch viel weniger an zum Trinken als bei uns. Irgendein wollte ich schon wieder mal eins nehmen. Was hast du gekauft? Ja, da weiss ich nicht recht, was es ist. Wie eine Melone. Ja, das ist eben keine Melone, glaube ich. Okay. Schon mal gekauft. Beeren, aber es sind ein bisschen teuer. Ja. Aber egal. Keine Ahnung, wie es heisst. Und Muschelreis. Für 2 Franken. Miteinander. Mit Getränk. Mit Getränk, 2 Stutz. Toll. Also wieder daheim. Haben wir ein paar erste Sachen können besorgen zum Essen. Und wir haben jetzt auch noch nicht gross ausgepackt, weil wir ja immer noch müssen die Wohnung wechseln. Jetzt leider gleich erst morgen. Ich habe zuerst gemeint, wir können heute oben wechseln. Aber ja, jetzt hat es eigentlich morgen geklappt. Wir sind jetzt den Nachmittag noch daheim gewesen. Es hat voll angefangen zu regnen. Also so richtig. Wir sind richtig nass geworden auf dem Roller. Und wir sind auch die Einzigen gewesen, weit und breit, die keinen Regenschutz dabei hatten. Ich weiss nicht, das ist, glaube ich, eher ein schlechtes Zeichen, wenn die alle so auf das vorbereitet sind. Wir uns dann auch noch einen besorgen. Tolle Bilder, tolle Fotos. Ich habe gerade eine neue Funktion entdeckt auf Instagram. Und zwar kann man bei einem Beitrag mehrere Fotos hochladen. Also das ist jetzt gerade ein neuer Beitrag. Und wenn man jetzt überwischt, kann man noch andere Fotos anschauen. Vor allem, wenn du mal mehrere gute Shots hast oder einfach mehrere Shots hast, die du gerne würdest zeigen, die aber ähnlich sind und du willst nicht den ganzen Feed mit ähnlichen Shots füllen, dann kannst du einfach einen Beitrag erstellen, wo dann eben mehrere Bilder drin sind. Also ich finde es doch cool. Mhm, klar. Gut. Gehen wir essen, ich habe Hunger. Ich auch. Ich habe das Gefühl, wir sind nicht nur am Essen. Oder wir zeigen immer nur, wie wir am Essen. Ja. Ja, jetzt gehen wir hier gerade mal schneiden. Also gerade in der Nähe hier um die Ecke hat es einen kleinen Local Shop. Gehen wir dort mal schauen, was die so haben. Ja. Du, ich hoffe, es hat überhaupt noch etwas offen. Also dort hinten sind sie noch am Essen. Ja, dann gehen wir dort mal schauen. Ja. No? Ja. Bin ich? Okay. Das ist schon alles zu. Outside doch nicht. Marina? Inside, yes. Das ist gut, ja, ich weiss, wenn ich das letzte Mal irgendetwas gekickt habe, war es kein Ball gewesen, aber es hat Spass gemacht. Ein guter. Ein guter. Heute? Die Vietnamesen sind einfach goldig, hä? Hm. Also wir haben ja schon ein paar, also auch in Sri Lanka sind sie recht fröhlich gewesen und so. Aber die Vietnamesen. Das ist mega ansteckend. Ja. Und halt immer lachen und einem anstrahlen, das ist mega cool. Du Ja, bist gerade voll. auch selber mega gut drauf. Ja. Ja, vorher sind wir nämlich reingekommen und ich weiss nicht, was wir nie erlebt, du kommst in den Raum rein und alle fangen an lachen, weil sie so Freude haben, dass sie dich sehen. Ja, ja, voll. Cool. Mega cool. Ja, wir gehen jetzt heim, das ist hier bei uns im Apartment und wir gehen dann schlafen. Schliesslich Sonntagabend, morgen ist es für uns wieder mal ein normaler Montagmorgen, stehen auf, fangen an zu arbeiten. Ja, sind gespannt, wie das wird. Ja, ich freue mich. Ja, ich irgendwie auch. Wir schauen sicher weiter und halten euch auf dem Laufenden. Es ist cool, wenn ihr wieder einschaltet und in dem Fall sehen wir uns morgen. Macht's gut und tschüss zusammen. Bis Tschüss. bald.